Juhu und herzlich willkommen zu einem weiteren Part von Just Dance 2016 und wir machen weiter mit Fancy auf Indisch, wey, das war bestimmt super geil, werde ich bestimmt kein bisschen tanzen gehen, aber whatever, wir try it und die Extremversion mache ich wie gesagt dann einfach am Ende, wenn keine anderen Sachen mehr übrig bleiben quasi und jetzt schaue ich mal, ob ich vielleicht meine Oma oder so dazu hole, bing, bing, ba-da-da, there's things first, I'm a realist. Was? Stirb! Oh Gott, ich bleibe mit meinen Haaren eng, sehr gut, Lisa, sehr gut. If you want a bad bitch like this, drop it low, pick it up, just like this. Hilfe! Boah, also die Interin geht mir echt zu sehr ab, ey. Hippo. Hippo! Now roof top, I can bring an idiot bit, what? Was? Spilling, you should taste that. Psching! Psching! Hilfe! Was ist Dooty da? In da? Was ist Dooty da bei Call of Duty? Hey, hey! Pschsch! Pschsch! Remember my name? No way! Fondationoodies! Was?! Psching! Psching! Was macht ihr da für ne shit?! Ich hab keine Ahnung. dosc! Was? Oh Gott, was ist umgefallen? Nein, wirklich umgefallen. Was? Ich bin nicht bereit dafür. I'm so fancy. Oh yeah, look at the booty. Yeah, I'm deluxe. Was? Ich mach alles falsch. Oh Gott, mein Gott, so nackenknackt. Asking how it does this. Sieht bei mir bestimmt genauso wunderschön aus wie so ne old Jogginghose. Look at that ass, wow, look at that ass, oh yeah. Yeah. Yes! Yeah, pose, oh my god. Yeah, pose, get up. From L.A. to Tokyo. Was? Ah, did you want? Nein, first one. Ah, did you want? Did you want? Whoa, whoa, oh, oh. Do de, do de. Ah, did you want? Oh Gott. Ah, did you want? Ah, did you want? Oh, yeah. Muddy. Lesen wir das. Wie ist das denn gerade geschehen? Aber es war irgendwie cool. Tart und zäck, auch wenn ich einfach nicht tanzen konnte, wie man es vielleicht gesehen hat. Das wird bestimmt ein bisschen sträßig. Vor allem, weil das mit mehreren Leuten bestimmt recht ist 2G, aber ich bin ja nur alleine. Von mir aus. Okay. Ich bin ready. Komm her. Ja. Ach, schade. Ich habe leider keine Fächer. Your man. Your man. Was? Was? Hilfe, was tun die da? Yes, I'll be your girl, but I'll be your lady. Oh Gott, Hilfe. Ich würde mich cooler fühlen, wenn ich selber Fächer hätte. Was tun die? Oh Gott. Ihr seht mich gar nicht mit meinen Gälenflächen. Oh yeah, strike a pose. Bring in the charm, like the needy day. I wanna hear. Ach, scheiße. Ich habe keine Ahnung, was die da macht, weil ich selber keine Fächer habe. Kann ich nicht nachvollziehen, was die hier für Poses trägt. Yeah, yeah. Bring in the charm, like the needy day. Oh Mann, hier ist immer falsch. Aber egal, ich kriege immer perfekt dafür. Why not? Oh Gott. What? Fall um. Sehr gut. Was machen die da? Ah. What? Die gehen mir zu herzig ab. Jetzt kommen noch so Yogaübungen dazu. Gut. Nein, was? Okay, ich kriege immer die Air-Pose auf, wo ich alles falsch mache. Guck mich an. Ich werde mir zu. Ich renne jetzt andersrum, weil mir so schwindelig war. Boom. Beyond Man. Oh Gott. Hey, ich habe letztens übrigens privat Just Dance gespielt. Ich habe versucht, auf fünf Lieder auf fünf Sterne zu tanzen. Ich habe zwei Lieder in fünf Sternen geschafft. Und das war das olle Lied von Ellie Goulding, was so voll lahmarschig ist. Und das gucke ich mir mit den Porry-Steinen. Und ich glaube es einfach nicht. Und das Lied ist geil. Hit the road, Jack. Hilfe. Hit the road, Jack. Was? Don't you come back no more. Was machen die da für eine Scheiße? Hit the road. Macht jetzt die ganze Zeit den Schritt und ich kann den noch nicht mehr. More, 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 more. Hey. Hey. Don't you come back no more, no more, no. Was? Diesmal nicht den Schritt. Ach, fickt euch doch. Was machen die? Was machen die da überhaupt? Boah, ist doch nicht dein Ernst? Oh. Ich kann nicht mal diese Pote. Don't you come back no more, no. Hilfe. The road, Jack. Come back. Warte, jetzt vielleicht? Wait. Hey. Hey. Don't you come back no more, no more. Oh, jetzt verstehe ich warum manche Leute nur mit hinten. Es geht einfach nicht. Hey, hey, hey. Ding, ding, ding. Was? Okay, das schaffe ich noch gerade so. Nein, doch nicht. Okay, warte. Jetzt komme ich rein. Don't you come back no more, no more. Bum, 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 bum. Geht doch. Hey. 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 Geht doch. Nee, falsch rum. Hey. Hey. Das war so scheiße. Ich konnte gar nichts. Woo. Hey, ich habe vier Steine gekriegt. Was ist falsch gelaufen in meinem Leben? Was? Ich check gar nichts mehr. Okay, Klassenzimmer-Version. Wow, die lebe ich ja mal voll. Die sind immer voll merkwürdig gemacht. Und die sind auf kleine Kinder ausgelegt. Wie soll ich kleine Kinder tanzen? Was ist immer das kleine Girl? Heute bin ich, glaube ich, nur Girls bei den Tänzen. Aber es ist mir scheiße. And it's just do this. Ha. Das wird bestimmt ein Teil. Ha, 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 ha. Ich bin ein kleines... Schuhe kaputt gemacht jetzt. Ha, ha, ha. Ich habe gerade meine Schuhe kaputt gemacht. Fand ich, ne? I, eh. Ich bin ein Pinguin. Und ich bin jetzt schon falsch rum. Bi, bi, pschu, pschu. Piu, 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 piu. Piu, piu. I, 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 i. Bin wieder falsch, genau. Mm, mm, mm. That tonight's gonna be a good night. Hey, hey, hey. Lustig, funny, yeah. Wow. He, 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 he. Ich bin ein schlechtes Kind. Wap, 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 wap. Quack, quack. Win, ne, enter. Wow. Bam. Weg mit dem Arsch. Now they will have a ball. Was? Da kommt seit der Fischchen im Klassenraum. Was? Ich hasse es. Mann. Ich bin zu groß für so eine Scheiße. Tü, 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 tü. Was? Hui. Let's take it. Oh. Was? Muss ich hier gar nicht machen? Scheiße. Oh Gott. Ich bin so schwindlig. Ne. Noch mal drehe ich mich nicht in die andere Richtung. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And you will. Do it. And do it. Do it. Do it. Do it. Do it. Do it. Oh Gott. Ups. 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 Gespielt zum Spiel bitte. Wee. Wee. Ich bin ein Böse bei euch total. Here we come. Hey. Hey. Scheiße. Das ist falsch. Das tue ich. Wee. Wee. Hey. Das ist ein Zweck. Mazel Tov. Look at the dancer. Let's take it. Oh. Oh. Ich mache schon wieder was falsch. Ey. Mein Freestyle-Move hat voll gut funktioniert. Da habe ich sogar Punkte für gekriegt. Here we come. Easy come. Easy. Genau falsch rum. Da da da. Oh. Jedes Mal. Monday. Tuesday. Oh. Ich konnte die Scheiße nie. Do it. Yeah. Ich bin so glücklich das Kind. Das ist ein komischer Fisch in meinem Klassenraum. Ich bin so glücklich. Guck mich an. Ich bin so glücklich. Ich sterbe. Möchtet ihr, dass ich sterbe? Oh Gott. Jetzt will ich sehen, wie ich ausgesehen habe. Ich hoffe, ich sei aus wie ein glückliches Kind. Da seht ihr mir meine Glücklichkeit an. DTC. Oh weu. Hat schon Zweck. Okay. Wollte ich sagen, das wäre es für diesen Part. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es bleiben uns noch zwei Parts, glaube ich, übrig. Mir wurde aber auch noch vorgeschlagen, irgendwie Dance Quest oder so zu spielen. Ich habe aber noch keine Ahnung, was es ist. Ich gucke mir das mal an. Vielleicht nehmen wir das auch noch. Das wäre auch mal schauen. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das so finden würdet. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Bye, Sack of Brass.